Herzlich willkommen zu Caro kocht Fisch. Wir haben hier ungefähr gefühlte 15 Kilo Fisch geschenkt bekommen. Lachs. Weil ich nicht geschafft habe, einen da rauszuholen, hatten die Leute so ein Mitleid. Zeig mal, was unsere Ausbeute ist. Ja, wir haben unter anderem hier so ein Oschi. Wow. Und von denen haben wir da ungefähr noch 3 Stück drin. Also heißt es Hunger, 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 denn es gibt viel zu essen. Extra so zusammengelassen, Genau. dass man den jetzt hier mit einem Stock über den Grill hängen kann, um den zu räuchern. Ich habe jetzt die glorreiche Aufgabe, hier im sehr regnerischen Valdez in Alaska ein Feuer anzumachen. Dafür hacke ich das erstmal klein. Ich habe jetzt unseren Grill umfunktioniert und das hänge ich jetzt da an das Bein. Oh, guck mal, mit der Kerbe, das funktioniert astrein. Und mittlerweile, guckt mal, der sieht schon richtig schön geräuchert aus. Lecko funny. Und jetzt schneiden wir das hier oben durch und dann kommt es in Alufolie und wird noch gegrillt. Wie bist du mit der Alufolie bereit? Ja, also mit einer. Mittlerweile brennt auch mein Feuer anständig. Kommt jetzt. In der Alufolie sind noch Jalapenos, Zwiebeln und Knoblauch klein geschnitten. Und da kommt gleich noch ein bisschen Limettensaft drüber und ein bisschen Salz und Pfeffer. Ja genau, legst du hin, genau. Perfekt. Hat doch super funktioniert. Hammer. Ich komme mit Salz und Pfeffer. Nein, nein, nein. Limettensaft. Fisch wäre auch gut, haben wir aber nicht. So, fertig. Kann eingepackt werden und raus damit. Was meinst du, Küchenchef? Ist das schon fertig? Absolut. Probier. Probier mal. Ja, ist noch ein bisschen kühl in der Mitte. Ehrlich? Aber, ey, mega. So lecker. Unfassbar. Das schmeckt wie ein Steak. Ehrlich? Ja, ohne Scheiß. Das, wenn ich mit verbundenen Augen das in den Mund nehmen würde, dann würde ich nicht wissen, ob das Fisch oder ein Rinderfilet ist. Was? Keine Ahnung. Das ist so geil. Alaska Frühstück. Jetzt 10 Uhr. Lecker, ne? Ich würde sagen, das ist gut. Guckt euch das an, das ist ja fantastisch. Das schmeckt extrem lecker. Ja. Vor allem dieses Geräucherte hier am Ende. Boah, hier das Geräucherte hier unten, das hat so eine schöne... Ich zeige euch das nochmal. Das sieht das so fantastisch. Boah, so Oh. lecker bin ich schon lange nicht mehr gewesen. Heiß. Geiles Alaska-Frühstück. Bis dahin. Guten Also, Hunger. guten Hunger. Ciao. Bis zum nächsten Caro kocht.